ein Jahr unterwegs in der Natur. Beobachtungen in Auen, Teichen, Wäldern und Feldern. Das Landschaftsmosaik wird geprägt durch den Menschen und die Jahreszeiten. Bei Wanderungen oder im Ansitz kann man eine beeindruckende Artenvielfalt erleben. Wenn der Zufall es will, trifft man einen Hermelin in seinem Winterkleid oder den Wiedehopf. Silberreiher gehören zum Landschaftsbild der Elbauen und sind dort oft zahlreich zu sehen. Waldohreulen sind dämmerungs- und nachtaktiv und sitzen tagsüber meist regungslos in einem Schlafbaum. Der Frühling meldet sich mit einem optischen und akustischen Paukenschlag zurück. Die Natur bekennt wieder Farbe, und die ersten Zugvögel sind eingetroffen. So wie bei den Buntspechten ist jetzt überall Nachwuchs unterwegs und die Nahrungsbeschaffung steht in den nächsten Wochen im Vordergrund. Ein ebenso hübscher wie schlauer Geselle. Der Rotfuchs hat in diesem Jahr 4 Welpen zu versorgen. Musik.
Der auffallend bunte Bienenfresser wandert seit einigen Jahren wieder ein und kann nicht nur in Sachsen-Anhalt beobachtet werden. Mit einer sogenannten Halbhöhle bietet man dem Hausrotschwanz eine willkommene Nistmöglichkeit und kann sich jedes Jahr über seine Rückkehr und den Bruterfolg im eigenen Garten erfreuen. Die Taufwiesen bei Hohenwarte sind ein kleinräumiges Mosaik von Wald, Feuchtgebieten und Dünensanden und bilden wertvolle Lebensräume für zahlreiche geschützte Tier- und Pflanzenarten. Thank you.
Die Nutria wird auch Sumpfbiber oder Biberratte genannt. Das kleine Nagetier kommt ursprünglich aus Südamerika. Bei uns vorkommende Nutrias sind die Nachkommen entlaufener Tiere aus Pelztierfarmen. Graugänse sind im Spätsommer an der Elbe in größeren Schwärmen unterwegs. Die großen Vögel bereiten sich auf den gemeinsamen Vogelzug in westlichere Gebiete vor. Auch größere Trupps von Kiebitzen können hier beobachtet werden. Bereits im Sommer waren Rufe der scheuen Kraniche in den Elbauen zu hören. Ein Paar mit einem Jungvogel zeigte sich dann doch bei der Nahrungssuche.
ein Jahr Naturbeobachtungen von Flora und Fauna im Jerichoer Land neigt sich dem Ende zu. Der Erhalt dieser biologischen Vielfalt bleibt eine unverzichtbare Aufgabe.